Alright, wem jij alle schijnen in de kerk? Ja. Alright, some van jullie. Mij dat ook. Freut me dat je hier bent. We worden wieder gaan aan onze Rie van Boodschappen, wat we hier doen in een jaar war. Gott, Leewen en Menschen, Deenen. Dat handelt zich om onze visie. Je hebt, some van jullie worden vielleicht een koffel gekregen voor het avondmaal. Lothar in den Gottesdienst te laat, waar ik je tot derg leiden. Ik ga dat nu nog een beetje met het zien doen. Maar ik kan niet opgerecht zijn, wenn dort. Ik wil je tot derg leiden. En Lothar waar we den avondmaal hebben. Nog een ander ding, nächste zondag, plan Pastor John war hier te zijn. Hij wordt predigen, hij wordt weer gaan in de Rie van de boodschap en openbaring. En zo nächste zondag gaan we weer in dort. So we hebben geredet van onze visie. Wat is onze visie? Dat alle tijd een beetje opfrischen, maar niet bloos voor de kerk. Ik hoop voor jullie, die kijken ook, wil je in jullie leven, jullie visie opfrischen voor jullie schaaf, voor jullie leven, voor de dingen wat er aangaan. Eenmaal im nieuwe jaar, dan zijn er cambios, vielleicht wenn Arbeider, oder Land, oder verschiedenste dingen. En so, ik hoop dat je kan ook een klare visie hebben voor 2024, zoals je in het nieuwe jaar gaan. En zo, dat zijn dingen wat ons zeer wichtig is hier in de kerk. Eén is dat we een klare visie hebben, dat we weten waar we gaan gaan. En het andere is ook some van de werten, de values wat we hebben, dingen wat ons werkelijk wichtig is. En ik word hier best hastig even gaan, bis we ons dat alle abfrischen. Eén is dat ons ziel is, ons is dat wichtig, dat we jeder zondag voor een klare praktische boodschap hebben. We willen hebben, we hier naarkomen en we krijgen hier wat voor de ganze werk, wat we aanwenden kunnen, dat je verstaan, we kunnen eruit gaan, dat uitleven. En zo, we streven ernaar dat we een klare praktische boodschap jeder zondag hebben. De andere is dat we levende aanbidding hebben. Hier zo om zondag Samariërs, dat het wat een levende aanbidding zijn en dat het wat leven brengt. Ik hoop, wanneer je hier naarkomt om zondag en plaats zijn van zo'n aanbidding zoals vandaag, zoals hier nu Samariërs, dat je leven, dat je einfach bis de ziel erfrischt zou te zijn. Ander denk ik, ons is het wichtig dat we mensen dienen. Dat we niet bis voor ons leven, maar dat we mensen dienen. En aan het andere is de kinderkerk. Ons zijn kinderen wichtig. We hebben deel investiert en we schaffen damit jeder werk, om dat interessant merken, om dat wichtig merken voor de kinderen, dat we een goede kinderkerk hebben. En aan te laat is het wichtig dat we dingen buitengewoonlijk goed doen. Alles wat we doen, dat we zo doen, is wat we dat voor Gott doen. En Gott deed niet de dingen half en afgeslaft, sondern dingen, Gott is een God van buitengewoonlijk goed. En dat willen we ook wel nog streven, om de dingen buitengewoonlijk goed doen, wenn we doen dat verarmen. En zo, visie, dat is een openbaring. Wanneer we een visie krijgen, een visie hebben, dat is een openbaring. En ik hoop dat voor Lebenswasser dit jaar 2024 we waar nieuwe openbaringen zijn. Gott wordt ons leiden. Hij wordt ons in dit jaar leiden. En zo mijn gebed is ook dat dat voor die ook wat zijn. Bid Gott, vrouw, wat du kannst een visie krijgen voor die leven, dat het klaar is, waar du gaan is. In Habakkuk 2, vers 1, zegt dat de eerste vers zegt dat ik ga als een wachter naar mijn stad op een turm en kijk. En ik kijk in zijn woord en pas op wat de Heer zijn wordt. Zo een wachter die jet in de stal. En wachter die wordt gewöhnlich niet zo luid zijn. Die jet wil gaan waar een stal staat is. En hij kijkt, hij hoort naar zijn gedanken, wat God te hem redt door de gedanken. En hij schrijft zich dat op. In vers 2 zegt hij, schrijf dat op wat du zijn hast. Maak dat niet pas wat du gehoord hast, wat du zijn hast. Met die jesel je en schrijf dat op. Schrijf dat groot op een blad, zodat jeder einer, die voorbij rent, dat lezen kan. En dat is wat we wel doen als kerk. En ik hoop dat je ook doen voor jullie leven, dat je een klare visie hebt, een opgefrischte visie voor 2024. Ons vers voor dit jaar 2024 is uit Matthäus 22, 37 en 31. Dit is wat schriftgeleerden naar Jezus komen. En die willen een beetje een trick spelen, zo te zeggen. Willen een beetje een eigen doen. En aan vrouwen, dan aan zijn pleit, aan vrouwen zijn meester. Zij is dan, wat is het gratis dat je bouwt? En hij zegt, is dat. Du sollst den Herrn dienen Gott, met die ganze hart goed zijn. En met die ganze ziel. En met al die gedanken. Dat is het eerste. Dat is het eerste en het grootste gebod. En het tweede gebod is met het lik. Du sollst die nog groter goed zijn als die zelfs. Gott Leewen en Menschen dienen. Wanneer du een mens goed bent, dan was je ook dienen. Dan was je ook zeggen, wat kan ik voor den doen? En dat is waar het van herkomt. Gott Leewen en Menschen dienen, wie wil dat uitleven. En zo dat eerste de eerste zondag kijken we naar geloven, ons Jezus leven, ons geloven leven. Dat vangt alle met geloven aan Jezus Christus. Dat vangt aan, dat waar dat hart te zijn is.
Das fängt in uns Hart an, dass wir in uns Hart glauben, was Jesus hat für uns getan. Das ist die erste was wir da sein, die erste Botschaft, was wir haben an das. Der zweite ist Wasser. Wir wollen nicht da bleiben, wo wir nu sind. Wir wollen Wasser. Wir sind da bei Wasser, das ist ein Baum. Und so, wir wollen sagen, das ist ein Baum, was geplant ist, bei der River, was der Wasser. Wir wollen wiederkommen. Und an Feriensonntag, dann reden wir von Deinen. Wir sehen, dass wir haben alle eine Gabe. Gott hat uns eine Gabe gegeben. Alle von uns, wir können Deinen. Haben alle diese Gabe gekriegt. Und dann von der wollen wir kicken nach Buen. Wir Buen, Gott sein Recht. Wenn wir reden von Buen, das kann sein, die Steine, da sind die Steine, das ist dort so abgebaut. Dann ist vielleicht die Frau, was bühen wir? Was bühen wir aus Lebenswasser? Und die Antwort ist, Gott sein Recht. Wir bühen Gott sein Recht. Das ist eine welche Lektion, welche Message sozusagen, wenn wir nicht das zu holen kriegen, dann wollen wir auf einmal anfangen zu denken, dass das handelt sich alle um uns. Wir müssen das ans Denken haben, das handelt sich nicht um uns, wir leben nicht bloß für uns, wir sind hier nicht bloß, um das Leute schein gehen. Manchmal vergleicht wir das ein bisschen mit einem Cruise-Ship. Some von unseren Freunden, wir haben ein Cruise-Ship ein paar Werk trägt. Und die können sich bis trägsetzen, das Eten, was geservt, und das sind alle inkluido, und das Fahrt kostet bis eine gute Zeit haben. Und die, was bedient, du bist erst am Schiff, um die Leute bedient. Und wir als Kirche, wir sind bitte alle so ein Kirchschaft, würde wir gerne sein. Wir sind hier nicht, um uns Leute bedienen. So Buen, das meint, dass wir rausgehen und uns Glauben mitteilen mit anderen Menschen. Wir haben Glauben, dann wollen wir rausgehen, dass andere Menschen mitteilen. Einfach Menschen nach Jesus leiten. Wir tun das aus Lebenswasser, wie alle taub. Wir tun das mit unserem Livestream, dass Menschen uns sein können, ganz über der Welt. Wir hören jedes Mal, was ein Message ist, was Pastor John kriegt, der er kriegt, wo der Mensch uns sagt, von wo sie uns kicken wird, das ist ein Segen was verändert. Und so, wir können das strahlen über die ganze Welt. Wir tun das alle taub aus Kirche. Je sah eine große Nähe Leute, was da rauskommt. Es sind 7 Leute, was da rauskommen. Menschen sind gesegnet mit den Leuten, was wir abschnacken und schicken down. Die Messages, praktische Botschaften, was wir rausschicken. Die Audiobücher, das wird von der, was Pastor John jeder Tag rausschickt. Die Missionaren, was wir rausschicken. Und some da wir finanziell enger Städten, mit Geld enger Städten. All das Equipo, was wir brauchen. Das sind Equipo, was die Kirche kauft, damit wir das rausstrahlen, bis sie diese Feier weggehen. Aber von der will ich uns denken haben, dass wir sollten hier nicht und so denken, dass die Kirche das all, ich brauche nicht da und die Kirche das dort. Von der will ich das dicht an bedienen, Fight bringen sozusagen und sein, dass Dienen abgeht, dass unsere abgeht, dass nicht bloß die Kirche abgeht, dass gute Nachricht rüberstrahlt. Und so für some wird das vielleicht leichter sein oder einfacher sein. Menschen gehen anreden und sagen, hey, kannst du Jesus oder Jesus lebt die? Some von uns ist das vielleicht schwander. Aber ich hoffe, ich kann Ihnen some Ideas geben von der, wo ich kann rausgehen, bis Sie diese Feier wegen, oder wo ich kann sagen, bitte ein Fenster. Wenn ihr das Fenster zumal ist, merken, was kann es sein? Wer ist da dicht an Ihrem Haus? Wer wohnt da? Bitte ein Fenster. Und so wie bühen Gott sein Recht. Und wenn wir reden von einem Königreich, dann werden wir an denken, dass ihr habt 2 Königreich. Dass ihr habt Gott sein Königreich und dass ihr habt auch den Teufel sein Recht. Und so, da müssen wir immer an denken, dass wenn wir ein Königreich bühen und wenn wir sehen, wie sind, wir bühen Gott sein Königreich. Epheser 6, Vers 12, da sagt er, wir haben nicht mehr mit jen Fleisch und Blut zu kämpfen, aber jen Gewalten, böse Geister von Himmelswelten und mit Gewalten von Herrschaften von den Diensten, die über diese Welt herrschen. Und so wie man das einfach ans klar hat, das sind Kirchen, das sind 2 Kingdoms. Gott, der kam und sah sein Königreich ab auf diese Welt. Und er stahl Adam und Eva da an den Garten an. Er sagt, regiert diese Welt, passt ab nur diese Dinge hier. Der Teufel kam und stellt das weich, um das weich so zu sein. Und von dem Tag an, als da einmal Kirche war zwischen diesen 2 Königreichen. Und so ist es wichtig, dass wir ab den Reich der Grund bühen dann. Als Jesus auf das Eid ging, dann fragt er sie nicht, was sagen die Menschen dort so mit ihren Freunden, was sagen die, wer ich sie? Und sie sagen, das ist gewöhnlich, die Prophets und so eine Dinge. Und dann sagt er, was sei ich, wer sie ich? Und Matthäus 16, Vers 16 und 18, das wo Jesus ihn fragt, und wer sei ich, dass ich sie? Und Simon Petrus, das ist der, was er nur sagt, hast dich reit, als zum Antworten, er sagt,
du bist der Christus, den leben ja Gott sehen. Und Jesus sagt, so klug bist du nicht, dass du das selbst weißt. Okay, nicht, dass du das sagt, nicht dort, aber in Vers 17 sagt, und Jesus sagt zu Petrus, das ist eine gute Antwort, oder eine andere, er sagt, selig bist du, Simon, Jona, die sehen. Das hast du nicht von Menschen. Dort hat mein Vater im Himmel die Offenbarung. Und du hast eine Offenbarung gehabt, eine Revelation. Du hast, was du sein, das, was du sagst, das hat Gott dir gewesen. Vers 18, und ich sage, du bist Petrus, ab diesem Stein, wo ich meine Gemeinde bauen. Und die Porten von der Hölle kann nicht der ewige Hand kriegen. So, wenn wir sagen, bauen, daran ist es wichtig, ist, als Part von unserer Vision, dass Gott sein Recht bauen, dass die Kirche bauen, dass die Gemeinde bauen. Und ab was will wir bauen? Jesus sagt, ab diesem Stein, ab Jesus Christus, Gott sehen. Das ist ab der Stein, wo wir bauen dann. Das ist sehr leicht, dass wir bloß nur uns selbst kicken. So ist, wenn wir nicht abpassen in uns Leben, kommt das darauf an, dass wir bloß nur uns selbst kicken, die Dinge dicht bei sein, das geht bis automatisch durch Hand. Dass wir bloß nur uns selbst kicken dann. Nur unsere Kirche, nur unser Leben, nur unsere Freunde, nur unsere Familie vielleicht, dass alles, was hier dicht bei ist. Wir sein das bloß, was hier dicht bei ist. Und ich will uns von der denken haben, dass wir leben nicht bloß für uns selbst, wir leben für den nächsten, bitte ans Fenster. Wer lebt bitte in Fenster? Das ist ein sehr gutes Ding, wenn wir uns selbst kümmern, oder unsere Familie, das sind sehr gute Dinge. Die meisten Botschaften, die wir hier am Sonntag Samaris haben, das sind, dass wir keine selbst wiederkommen wollen. Das ist ein sehr gutes Ding. Part von am Sonntag Samaris in der Kirche sind, ist, dass wir wollen in uns glauben. Das ist ein sehr gutes Ding. Aber die Frau ist, was bitte unsere Feuerwehr? Was bitte deine Feuerwehr bei deinem Haus? Was bitte dein Fenster? Wenn wir an Bühnen denken, oder Mission, zum Rüt gehen, dann vielmal denken wir an ans Glauben mit, das muss dann doch wel, wo ein armes Land sind, vielleicht in Afrika, oder vielleicht in Haiti, oder in South Africa, oder Amerika, wo immer. Und wir weit auf. Und das ist ein gutes Ding, wie als Kirche dann das auch, wie in der Stadt Missionaren in Israel, One for Israel, und so wie dann das als Kirche auch. Aber was ist bitte unsere Feuerwehr? Was bitte deine Feuerwehr? Was bitte dein Fenster? Wie würde ich sagen, wer wohnt in deinem Dorf? So, wer ist in deinem Dorf, was der Help fehlt? Somebody, was der Jesus fehlt. Und so wir sind mit uns, wenn wir jährlich kart sein können. Wir können bloß das sein, wenn wir was dicht an bei uns ist. Wenn wir nicht abpassen, sei wir bloß die Dinge, was ganz dicht bei sind. Ich bin ungefähr 44 Jahre alt, dass ich das Brille muss anfangen zu brücken. Ich mein Freund, wir saßen am Dash, wir gingen Blueprints Eva. Und auf einmal checkt er mir, sagt, du kannst nicht sein, kannst. Und ich sagte, ich kann wirklich nicht. Er nahm seine Brille auf und gab mal seine Brille und sagte, check nicht mal. Und ich sah seine Brille ab und das war ein bisschen High Definition, das kann das alle ganz klar sein. Ich fuhr an den EU-Doktor, und der EU-Doktor, der mit alle abchecken, der von ihnen, was das sind, je weiß, je weiß, was das da geht. Hier stellen sie was, like im EU nennen, kann ich über dem nicht sein. Ich sage, Doktor, wie gehen denn auch da war ich? Ich kann über dem mal nicht sein hier. Und aber, nun mache ich diese Dinge ab, dass ich hier kann dicht bei sein. Ich kann fein weit aus sein. Er sagt, du bist lang, sagt er. Ich sage, nein, ich habe keinen Trouble, zum weit aus sein. Dort kann ich fein sein, dicht bei. Some von ihnen sind krank, der andere weicher Raum. Jährlich kommt es manchmal darauf an, dass wir bloß dicht bei können sein. Hier so Rahmen, wir kicken nicht bitte ans Fenster. Wir kicken an mich, an uns, an meine Kinder, meine Familie. Und wir kicken nicht, was bitte ans Rahmen geht. Und so, du kannst bei deinem Gebetsleben, kannst du dort sein, als du dich bei kannst sein, oder weit auf. Und hier würde dort kannst sein. Wenn Gott wird all deine Gebete erhört und die antworten, würde die Welt bitte dein Fenster verändern? Oder würde die verändern? So ist dein Gebet, ist das für dich in dein Haus, oder ist das, was bitte dein Fenster ist? Und so ein Gebet soll sein, dass wir auch bitte ans Fenster kicken sein, was da ist. Unsere Welt, die ist im Trouble, wenn wir in die ganze Welt kicken. Und aber even wenn wir das dich beibringen, unsere Welt, deine Welt, wo du tust bist, du hast auch Trouble. Aber wenn wir im großen Ganzen kicken, die Welt, dann würde wir sagen, dass, wie kann das sein? Du hast Trouble da, wie hier dort, wie sein es haben von den Nachrichten, sein es haben von den Dingen, was da angehen. Auf einmal sei wir, dass wir vielleicht ein Erdbeben, diese Menschen sind angekommen, wie drehen das Channel bis wieder, und das meistens, wenn das, bis es dort so passiert. Und so,
Römer 8, Vers 22 sagt, wie weiten dort die ganze Kreatur nach einmal stehen in Geburtsweide lieben dat. Dat is van de Welt en deze weide als een lood van een nieuwe Welt. En zo ik zie excited, ik zie moedig wanneer ik kijk wat in de wereld aangaat met de elections, wat er zijn passiert hier in dit land en in de States en zo wieder. Dat geeft een beetje nieuwe hoopning. En dat zijn zo dingen waar ik kan aanvangen beter aan te draaien. Maar ik wil bloos ons als Christen, ons hier denken houden, dat bloos Gott kan deze wereld fixen. Dus we hebben niet op eenmaal aanvangen te denken dat er wat een man of een land deze wereld fixen. Gott kann diese Welt fixen, hij will die fixen, een dag wordt alles nie merken. Wanneer we in de ganze Welt kijken, die stats oder die aufgeschatzte Nummers, wat ze doen, dan zegt het zijn bij 700 miljoen mensen, wat er niet rein het water hat zum Trinken van deel. En wie denkt er niet veel wat ever, wanneer we thuis den kroon opdraaien? Wie hebben veel water als het fehlt? Wie denkt er niet veel ever? Er zijn ungefähr 1000 oder 1100 Sprachen, was noch nicht die Bibel ever sagt, erst noch so eine Sprache, was die Menschen verstehen können. Und so was uns jetzt sagt, ist das noch ein Teil Arbeit. Das ist ein Teil Arbeit in der ganzen Welt, aber auch in die Welt ist auch ein Teil Arbeit. So Gott, der hat einen Plan für die Welt. Gott, der ist nicht überrascht. Gott, der ist nicht anweitend. Gott, der ist nicht unvorbereitet für diesen Moment, wo wir gerne leben. Gott kann nicht sein. Als Jesus op eerd ging, dan werden ook veel mensen die dachten, nu is Jezus hier, die wordt een koninkrijk opstellen, die wordt ons president zijn, nu willen we het mal aanvangen, alle reich te draaien. En dan was het, passiert dat met ons mensen ook een beetje. Nu hebben we fresh opening, nu is de reich de persoon, wo aangekomen, dit wordt op eenmaal aanvangen die dingen niet te merken. Waarop is een denkhol, dat plus God kan deze wereld niet merken. En dat niet op eenmaal, wie aanvangen te denken, dat ein Mensch als die Antwort, um das alle was schaffen. Ich glaube, die Dinge können gut besser anfangen zu drehen, das ist sehr excited über dort. Bloß ans Denken halten. So, was ist Gott sein Plan dann? Wenn Gott einen Plan hat, was ist der Plan? Weil wir können verschiedene Dinge lesen, mehr steht, was sein Plan ist. Mir hat einer von der abnahmen. Das ist in 1. Petrus 2, Vers 9. Und hier ist Gott sein Plan für diese Welt, wo wir können sein. Aber je sind ein ausgewähltes Volk, den König sein Priestertum zu sein, ein heiliges Volk, Gott sein eines Volk, dat je andere sein soll, wo wundervoll der ist, der jünd aus dem düsteren Rüt gerät und sein wunderbares Licht angestellt hat. Wenn wir ein bisschen rumkicken, was ist Gott sein Plan? Wie sind der Plan? Wie sind Part von seinem Plan? Er sagt, dass wir soll Part von seinem Royal Priesthood, wie soll in seinem Priestertum sein, zum Rüt gehen, zum anderen Menschen vertellen, andere dort sein, wie wundervoll er ist, was er getan hat für uns, und Menschen dort vertellen. So Gott sein Plan für diese Welt ist, dass seine Menschen, wo ein Leben leben mit einer Mission für ihn. Und so wir sind Part von dort. Er hat nicht sozusagen einen Plan B, wenn wir auf einmal sagen, uns jankert das nicht, wir feilen uns das nicht nur, dass er dann einen anderen Plan hat. Wir als seine Kinder sind sein Plan. Wir sind der Feind in der Hänge verarmt, um diese Dinge zu tun. Und für uns soll das nicht ihr sein. Wenn wir über denken, sagen, Gott, der hat uns hier auch einen Plan für uns. Er hat uns gewählt, in diesem Moment, in dieser Generation, rüberzugehen und Menschen vertellen von der guten Nachricht. Vielleicht sind das Zeiten, wo du so denkst, man, ich wünsche, das kann somebody else tun. Ich wünsche, Jana kann das tun. Ich wünsche, wie wir in einer anderen Zeit. Ich wünsche, ich kann 20 Jahre zurückleben. Es ist meine Großpapa, oder Dan, oder was auch immer zu der Bibel Zeit. Und Gott hat einen Plan für mich und die, dass Krieg in dieser Zeit, wo wir sind, seine Botschafter sein. Rütgehen als ein Ambassador. Ein Botschafter ist ein Ambassador. Und so, ein Botschafter, der kijkt naar andere Gott, der kijkt naar, der sieht andere Menschen, andere Welt. Das ist was ein Ambassador tut. Und so, 2. Korinther 5, Vers 16 und 20, da sagt es, da wenn, sei wie keinen Mensch mehr so an, als ein Mensch in dieser Welt wir. Wir haben sogar Christus als Mensch gesehen, aber nu sei wir ihm nicht mehr so. Da wenn er in Christus ist, dann ist er nie ein Mensch. Da wird er vorher wie er ist nicht mehr, heißt nu wird nie geworden. Das kommt alles von Gott. Das ist uns, das
die uns der Christus Jesus mit sich selbst versäumt hat. So, hij heeft ons verzuimd dat mijn reconciled, dat we waren een verhältnis kunnen hebben met hem, dingen hebben reingemerkt, dat we kunnen met hem vertellen. Hij vergeeft de mensen de zinnen, hält aan die niet meer ver. Wer soll dankbaar voor dat Gott niet ons de zinnen verhält, amen. En hij heeft ons de boodschap van verzoening aanvertrouwd. Hij heeft ons deze boodschap aanvertrouwd, dat we waren uitgegaan met dat. Doorheen zijn we nu in Christus zijn vertreter dat is een ambassador voor deze boodschap. Zoals van God zelfs junt ons reden wordt. Zo praten we junt in Christus zijn steed, laat junt met God verzuin. In andere woorden, wie zal eruit gaan, wie zal zeggen tegen de mensen, please, like met de praten zeggen, kijk mal, dus du kannst die verhältnis even reinmerken met God. Du kannst diese Versöhnung kriegen, du kannst diese Reconciliation kriegen mit Gott. Und so, was da passiert ist, vielmal, wenn wir Menschen sein, vielleicht die, was wir ein bisschen besser kennen, die, was in uns Büter ans Fenster sind, wenn wir die Menschen sein, dann seien wir nicht die Menschen, wir seien bis die Troubles. Wir seien den Trouble, wir seien vielleicht die Einstellung, was die haben, das Benehmen, das Lifestyle, der Lebensstil, was die leben. Und wir fangen an, Menschen zu beschreiben, nicht für wer die sind, aber für den Trouble, wo die Beine sind. Und wenn auf einmal wer im Trouble ist, das habe ich hastig beschrieben. Und wir verjäten, wer diese Menschen sind. Wir sollen mit einer biblischen Aussicht nach diesen Menschen kicken, an Jesaja Perspektive, wo die kann sein, 1. Mose 1,27, und Gott mögt den Menschen, die so wird als Hij, nach seinen Plan, Mensch, Frühmensch, in his Image, sagt er. Er hat den nach seinem Image gemerkt, dass der am Legnen. Und so, wenn wir Menschen sein, das soll uns denken halten, dass wir, wenn wir Menschen sein, wird nicht bisher Troubles sein. Dass wir nicht nur die Troubles kicken und mit dieser Welt Aussicht sein, wenn dann wollen wir die Troubles sein. Wenn wir kicken mit Gott seine Perspektive, mit Gott seine Aussicht, dann wollen wir seine Kinder sein. Das change das ganze Ding. Wir sind nicht Troubles, wir sind Gott seine Kinder. Und so hat uns das abgegeben, Menschen von Gott seine Angebot anzureden, mit ihm versöhnt zu werden. So hat uns das so abgegeben. So was ist unsere Arbeit? Wenn wir bühen dann, und wir sagen, dass wir bühen, was ist unsere Arbeit? Das, wo bühen wir? Hat uns das so abgegeben, dass wir selber andere Menschen von diesem Angebot anreden. Und manchmal scheint das schwierig, rausgehen und Menschen anreden. Wo soll ich die anreden? Was soll ich tun? Und aber Paulus, der remind uns hier, helpt uns hier, das zu denken, wenn wir rausgehen, erstens selber an denken, was Gott hat für uns getan, und dann diese Botschaft andere Menschen mitteilen. Denn sehen sind andere Menschen bitte ans Fenster. So, was wir denken, dass unsere Welt ist im Trouble, dann kann sich uns das manchmal so viel, das so sehr viel, das so groß, ich sehe überfordert, overwhelmed, würde wir können sein. Und aber Gott hat nicht die erlaubt, um die ganze Welt zu erreichen, aber Gott hat die erlaubt, um deine Welt zu erreichen, da wo du tust bist. Das ist deine Welt, wo du bist, wo du schaust, wo du lebst. Das sind 3 Gruppen von Menschen, die wir gleich jeder Tag sein, wo wir mit taub sind. Und das können sein, Krieg in die 3 Kategorien, die 3 Menschen, die wir mit taub kommen, da können somebody sein, was Jesus nicht kann, was wir sollen anreden. Eins ist, meine Menschen, my people, meine Familie, meine Freunde. Und wir sagen vielleicht, oh no, please, Gott schenkt mir nicht nur meine Familie. Ich will nicht mit meiner Familie reden. Like, schick mich irgendwo hin, nach Haiti. Ich will das nicht zu meiner Familie reden. Aber das sehen wir nicht. Das sehen wir, die Menschen, was wir können. Vielleicht hast du somebody, wem du das anreden. Der andere steht als meine Stadt, my place. Das ist bei deiner Arbeit, dein Wirt, die Arbeit, was du taub schaust, wo du in der Schule ist. Aber das ist die Stadt, wo du über da anfährst, wo du bist. Some Jahre zurück, vielleicht 10, 15 Jahre zurück, schaffte ich mit einem Freund taub. Und er sagt, er hat einfach das in sein Hart, er will mit all den Menschen reden, die in dieser Presse schaffen, und er will gehen mit der Reden und fragen, wenn sie Jesus kann. Und er fragt mich, ist mir das okay, wenn ich sage, ja, du kannst das tun, wenn du respektvoll bist und bist gehen und leiftulich zu anreden, kannst du das tun. Er sagt, ich habe das in mein Hart, ich habe ein bisschen eine Vision oder eine Vision. Ich sage, es ist eine Bus, die angestellt wird, und fängt an zu brennen. Und ich ran dahin, wie versucht alle die Menschen da raus zu kriegen. Und er sagt, das wagt mich ab, nach den Menschen gehen, was er actually kann erreichen.
En så dat weet we alle, wanneer we op eenmaal een accident is, en een bus wordt angestaubt zijn, dan ran we alle om zijn dat te halten. En zo hij zei, dat heb ik op mijn hart. En zo hij ging met allem reden. En zei, Jezus, die leeft die. Kannst du Jezus, hast Jezus aangenomen, kannst du aan. De andere staat als mijn hobby's, mijn tijdverdrijf. Daar waar ik veel tijd verdrijf, zie in een coffeeshop, sports, games speel, jaren, al deze tijdverdrijf. Vielleicht zijn er Menschen, wat du kost aanreden, wat du al kannst, kost kunnen leren. We zijn Christus zijn Vertreter für diese Botschaft. We zijn een ambassador. En een botschafter, dat is een ambassador, die wordt naar een ander land geschickt met een plan wat hij zal uitvoeren voor de mensen daar. Een andere weer, zoals de States, Canada, die heeft in Mexico City een van ihre botschafter daar. Een ambassador wat voor ihre mensen oppast. We hebben aus Mexico en andere landen een ambassador wat naar de mensen kijkt wat in dat land daar zijn. Aber ein Botschafter, der fährt keinmal nicht mit seinem eigenen Plan, mit seiner eigenen Agenda, um Dinge auszuführen. Er fährt immer mit dem Plan dahin, mit dem, was da auf angeschickt. So, wenn wir rausgehen, wir gehen nicht mit einem Plan raus, was uns Plan ist, aber mit dem, wir uns geschickt haben. So, die Frage ist dann, wo können wir das tun? Wo dürfen wir uns glauben, mitteilen mit den Menschen um uns? Wenn wir hart gesehen, das sind rechte Wege, um das down so zu sein, oder wo wir uns dort angehen, dass das aufschifft, dass Menschen dann nicht von weiter Welt, wo können wir das down? Und ich glaube Nummer 1, wir sollen das down, dass das antreibend ist, dass sie live feilen, und dass sie sich Pfeile actually getrocknet steht, aufgeschoben. Dass sie sich nicht feilen, dass sie condemned sind oder verdammt sind. Und so ich glaube, hier ist ein Weg, wo wir das können down. 1. Petrus 3, Vers 15. Da sagt, das sieht immer mit einer Antwort rein für dich, die im Grund Frauen für die Hoffnung, die ich habe. Bloß, dort das leiftulich und respektvoll. So, wenn dann somebody die fragt, wo steht es mit dir gleich, was glaubst du? Dann sie respektvoll, sie leiftulich und redet den Weg an. Ich glaube, das ist ein guter Weg, was die Schrift uns lehrt, weil wir das können tun. Positiv sein, nicht negativ sein. Wie würde sagen, ich kann gut sagen, dreh die um, oder du brennst. Und da wird nicht so antreiben. Vielmal haben sie uns dort gehört, du bist arg, du drei Arme, die wirst brennen. Vielleicht hast du noch mal eine Zeit, wo wir mit uns dort sein, dass nur so 3 sind, aber die meiste Zeit wird wir anders anfangen. Und ich sage immer, wenn wir wollen, einen anderen Menschen uns Glauben mitteilen, dann müssen wir erst ein bisschen Connection haben, erst ein bisschen mit dem vertrauen. Auf Englisch würden wir sagen, connect before correct. Erst mal ein bisschen mit dem vertrauen, für wir die Welle treistellen. Nicht bloß nur die gehen sagen, hey, ich kann sehen, wo du lebst, wenn du nicht was anderes, du brennst. Das ist dann, da wird nicht das Rechte sein, gleich weg. Ich und Christi reisten ein Stückchen zurück hier in Mexiko und wir hielten bei einem Truckstop stellen, wir eine Frau, die kam kurz nach uns zu mir und sie sagt, sie will meine Hand lesen. Und wenn sie meine Hand, und sie würde 50 Peso nehmen, dann würde sie meine Hand lesen und sie würde mir gerne sagen, was meine Zukunft ist. Und ich sagte, no, ich will nicht, ich habe nicht Troubles unter. No. Ich vertelle damit, ich sagte, no, ich will das nicht. Ich sagte, ich kann Jesus annehmen, der Herr Jesus, der lebt in mir, der redet in mir und das weist mir den Weg, wo zu gehen. Und ich sagte, du wirst auch Jesus annehmen. Kannst du Jesus? Und sie sagte, no. Und ich sagte, das ist, because Jesus kann dir, er will dein Freund sein. Einmal inzwischen früher sind, aber was du mir die 50 Peso geben? Ich sagte, das ist eine ganz andere Geschichte. Ich kann die dabei nicht halten, dass die kostet was kaufen. Aber dann haben wir eine gute Vertal. Und ich kann vertalen von diesem Evangelium und dass Jesus Gott wird. Und ich brauche mich nicht in die Hand lesen, wenn ich den Heiligen Jesus, was mir lehrt. Dieser Weg, ich habe nicht nur gesagt, nach dieser Geschichte, aber 2 Männer von unserer Jente, einer von unserer Kirche, einer saß, wo die haben mir vertalt, wo sie hier in den letzten paar Werk ein anderer Mann nach Jesus gelehrt. Bis einfach gefragt, wo steht er? Der fängt an zu fragen, kannst du Jesus noch? Und das würde dein Verhältnis reinmerken. Und ich glaube manchmal dann sehr täglich, als ich hier dort wieder denke, ich habe die Kirche, ich habe die Kirche, die hat Missionaren, oder ich habe die Kirche, hat Prediger, die wollen sich damit weit. Wir haben alle eine Abgabe, Temport sein von diesem Büch und Botschafter sein für diese Botschaft.
So der Gott von der ganzen Universe, von der ganzen Welt, der hat die gewählt, der hat mich gewählt, zum ein Botschafter sein, zum ein Ambassador sein für ihn. Und wir sollen alle sein von der Mann, das ist nicht ihr. Ja. What an honor to carry, dat we voor zijn agenda, zijn plan uitdragen en er staat ons plan. We zijn alle part van dat. En hij heeft ons zijn autoriteit gegeven, dat we dat kunnen doen. Hij wordt met ons zijn. En zo wanneer we reden van Buen, in dat ganze beeld van God, Leewen en Menschen, doen. Buen, dat gaat ons zeggen, God zijn rijk Buen. En hij heeft mij en die dat hij gewählt. Hij heeft ons deze opgave gegeven en zegt, Gott ruht en vertelt den Menschen dat bitte din Fenster. Als Kirche können wir alle Part von dort sein, die Missionaren in den Städten und der Rütstrahl und all die Dinge, wie wir das wieder tun. Wieder Gott sein Recht bühen mit dort. Aber bitte ans Fenster, wer ist da, wem du kannst, Part sein von Bühen und nach Jesus leiden. Angedacht an was Jesus hat für uns getan, dass er uns hat frei gemacht. En hij heeft gezegd, nu gaat eruit en vertelt anderen dat. Weil wir von der das ein Abendmahl haben. Part von dort ist, wenn der Taumerken von der 21 Tage von Beten und Fasten, aber auch bloß entdecken, like, was hat Jesus für mich getan? Und so wie wir meistens das ein Abendmahl haben, ich mir ein klein bisschen meine Geschichte hier vertelt, und aber wenn ihr nicht einen Köffel habt, der Aschers, wo hier meistens allein kommen, dann kann ich auch einen Köffel kriegen. En dan willen we alle op den Abendmahl haben. Laat me een klein beetje vertellen van Abendmahl, wenn het jetzt een beetje part van wat we doen als Kerk, wat onze vision is en wat we dat hier is dat te doen. En als ik op was als een jonge adult, mij weer dat zeer vreemd naar een Abendmahl te doen. Ik had een zeer goede kindheid als ik op was. Nu 3 dagen, veelmaal heb ik 3 dagen, ik wens mijn mom en mijn dad had mij gezegd van wat een avondmaal voorop weer. En zo ik hoop die als ouderen, waar naar jullie kinderen gaan ganz op daarvan reden. Dat is geen plichtje denken, ik hoop die reden te jullie kinderen daarvan. Maar ik ben niet informeerd, ik had niet de rechte information van een avondmaal. Ik zie een paar maal op sinds dat avondmaal geweest, maar ik wil zeer angst. Ik wist niet wat dat wordt geven, wenn dat we een beetje stellen dik, daar wordt niet zo van gereed. Meine Mama zei, ik zal wat wittet metnemen. En wittet schnappeldükker, wat immer. Ik vroeg te wat. En ze zei, die wil mij daar zijn. Ik wist niet wat er wordt aangaan. Ze zei te mij, ik zal mijn feit waschen, dat hij niet wil rekken. Ik vroeg wel zo. En ik word er ook aan voor. Ik wil best zeggen, ik wist niet wat er wordt alle aangaan. En zo, te die tijd, in die kerk, daar wordt de feit gewaschen als part van het avondmaal. We haben das hier nichts statt, wir tun hier das nicht. Ich sage nicht, dass das schlecht ist oder was immer, wir tun das hier nicht. Aber anyway, was mein Leben wird verändert, wir als wir eine junge Familie haben. Unser erster Tag, der wir ganz klein, vielleicht, I don't know, 4, 5 Jahre alt. Wir eingeladen in der Stadt in eine Kirche mit unserer Freundin. Und ich habe nicht gewusst, dass der wird Abendmahl sein, würde probably nicht sein Hanje vor. Und sie haben in der Kirche und dann sagen sie, nu will sie Abendmahl haben. Ich meine, früh, wie kickt uns top und sagen, Wunder, was wir nu tun. Wir haben sie doch hier angebracht und fangen, wissen nicht, was wir nu sollen. Dann sehen der Pastor da, dass sie hier einen Dash abgestellt und die Familien können alle vorbeikommen mit ihren Kindern. Alle top können das Abendmahl nehmen. Und er explained das ganze Ding da. Und mein Leben wird was verändert von da. Wenn ich hatte einen echten Eindruck von een rechte houden van een avondmaal. En zo, we kunnen dat met onze kleine dochter top doen, dat we bloos zonzagen dat zijn, dat we dat kunnen doen. En mijn droom, die we, en ik heb mij eenmaal te Christi gezegd, mijn droom weer, ik wil gleich poten zijn van het kerk, wo dat wordt gewoon als families te doen. En van daar teruggekijkt, nu kan ik zeggen, ik zie pot van het kerk, wat het mij eenmaal met kinderen top deed. Je bent hier vielleicht mij eenmaal bijna geweest. Nach Molen haben wir einen Dash abgestellt und dann kann je alle naar ver komen met jullie kindertop, een beetje brood nemen en juice nemen met jullie kindertop en zoals je avondmaal hebt, de kinderen dat vertellen wat het avondmaal is, dat we, wenn we denken aan wat Jezus heeft voor ons gedaan en zo wieder. En dat is een beetje zeer goed ding te zijn. Ik zie zeer braaf met onze ganze team, de diakonen en de elders, wat het alle abstellen. Manchmal haben wir diese kleine Koffeltjes von der. Nochmal haben sie hier einen Dash abgestellt. Und
wir da ein bisschen Variety, hat nicht jedes Mal Krieg rein. Bis dort ein bisschen noch verschiedene Dinge, dort wir nicht ab einmal zu sein und eine Gläser dann vor und sei, das ist das, was am Abendmahl gehabt. Eine Kirche, die hat auch hier Pferde dort Brot, und die hat ein Tau gedeckt, und die Kirche, die hat nicht Fenster, und so die hat ein Tau gedeckt, dass die Fliegen nicht so auf das Brot kommen. Über dem hat sie Fenster angesagt, und dann hat somebody das wird das Deck darauf genommen, und die Kirche, die splittet sich, nein, die war sich nicht einig, wieso wird das Ding dann nicht evaluieren? Weil das erstens wird das evaluieren, wenn die fliehen, hat nicht was zu tun mit dem Abendmahl. Und ich habe verlangt, dass wir nicht so in einer Gläser anfordern, dass wir, wenn Abendmahl an sich neindeilen, wenn alles, was dann das Abendmahl erst hat, dass wir an denken, was Jesus hat für uns getan. Und so wir nehmen das nicht einfach ein bisschen von ungefähr, das sind welche Dinge, das sind so welche Dinge, was wir feiern mal das Jahr down hier in der Kirche, ungefähr. Und so, das ist nicht ein einfacher Ding, aber wir wollen auch nicht was Großes davon merken. Und so, ich würde Ihnen bloß tun, dass ihr auch Port sind von dort, wenn ihr hier näher kommt, dass ihr keine Port sind von den Abendmahl. Weil wir dort immer haben, ist, wir haben hier am Sonntag ist näher gekommen, wenn ihr hier ja sind, ihr keine Port von sind, wenn ihr hier nicht Members sind, oder was immer, ihr keine Port sind von dort. Das Wichtigste ist, wenn wir den ersten Staub haben, was ihr dort kann sein, dass wir in uns Hort glauben haben, was Jesus hat für uns getan. Dann können wir Port sein von den Abendmahl bis Dankeschön sein, was er hat für uns getan. Und so glauben, erst der erste Staub zum Port sein von diesem Abendmahl. Und so nu, Ushers, wenn ihr wel kommt hier lang, wenn auf einmal somebody in Kuffel fehlt, hebt ihr eine Hand ab, die Ushers wollen hier einen Kuffel geben, dann will ich danken, weil wir das Abendmahl nehmen, aber wir noch ein Leid, hier ist das zu Latz haben. Und so, Ushers kommen hier lang, hebt ihr eine Hand ab, wenn ihr einen Kuffel will nehmen. Wir wollen das ein Abendmahl nehmen, das Team wird anfangen zu spielen, meistens. Und dann ist ihr fertig hat ein Abendmahl, das ein Meal nehmen, das ein Juice trinken, dann kann ich bis abstehen und lasse das Leute mitsingen. Und so, sagt noch ein paar Mal, was noch ein Kuffel will. Ja, noch ein paar Mal, war ein klein bisschen lür, aber wir alle einen Kuffel haben, weil wir alle das ein Abendmahl haben. Wie wundervoll, dass wir können ein bisschen denken, was Jesus hat für uns getan. Er kam rauf, er kam nach dieser Erde, er hat diesen Plan, um uns zu raten. Und er ging am Kreuz, er starb, er stand ab, er verträgt nach dem Himmel, er ist lebendig. Wir beten und leben ja Gott an, und Jesus ist da. Und so, das ist, was wir von der Welt tun. Bis das ein Abendmahl nehmen, sei Dankeschön. Dankeschön, Jesus, was du hast für uns getan. Amen. So, wenn wir das oberste Part aufmerken, dass ich das Brot nehmen, und dann will ich danken, und dann können wir das umdrehen und das Juice nehmen. Vor dem Himmel, Dankeschön, was du hast getan für uns. Dankeschön, Jesus, dass du am Kreuz schreibst, dass du für uns starbst, dass du unsere Sünde betonst, dass wir können von dir frei sein. Und wir nehmen das in Abendmahl, bloß um ans Denken halten, was das gekostet hat. Dein Körper braucht zwei, du hast deinen Körper, du kommst nach dieser Erde. Dein Blut, das schält, und wir sind es einfach reingewaschen durch dein Blut. Blut muss schälen, und dein Blut, das schält für uns, um uns frei merken. Und von der Seite wir hier nehmen und das in Abendmahl und wir sagen, Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön für uns frei merken, Dankeschön für unsere Sünde gestorben, dass wir von der können eine lebende Hoffnung haben, wir können frei sein in die. Und so wir nehmen das in Abendmahl, bis zum die Ehre, die Loben, die Preisen, Jesus, was du hast getan für uns. Wir beten in Jesus' Namen. Amen.